Eine Rose in der Sonne glänzt so wunderschön. Sie ist nicht zeitlos, aber träumt davon. Der Wind soll sie in Fort tragen. Sie will schweben wie ein Vogel, gleiten wie ein Smetterlin. Sanft und zart die Lüfte spüren und während sie in Gedanken versinkt, fasziniert von einer für sie fernen Welt, verlässt die Sonne den Horizont. Die Rose bleibt zurück und welkt. Untertitelung des ZDF, 2020